Gestatten, Cyrano! Ist es wahr? Ist es möglich, dass ich liebe? Offenbar. Und sagt es nie ein Wort. Du weißt weswegen? Glaubst du, dass ich bei dieses Riecherssegen, der meilenweit voraus meinen Nahen verkündet, auch nur eine, sei sie noch so hässlich findet, die sich verzehrt nach mir in heißem Sehnen? Und doch, ich lieb, die Schönste aller Schönen. Ach, die Schönste? Auf der Welt gibt es nur die eine. Die ist so schön, so süß. Wie die ist keine. Vereint in dir sind alle Gönnergaben. Ins Anglitz, dir zu schauen, wage ich nicht. Hörst du mich? Mein süßer Traum? Ferne bin ich. Und doch nicht.